RNT, das Rhein-Neckar-Theater Verehrte Passagiere, herzlich willkommen an Bord der Air Nationwide Transport Flug Nummer 0815, Frankfurt, Roboter Entschuldigung, mein Mund funktioniert nicht Das ist dein Lesbenpärchen Was? Ach du lieber Himmel, sie haben zwei Schnallen Warum baut man einen Brunnenpärchen? Nur zwei Gäste in der First-Klasse und einer davon ist mein Ex-Verlobter Was machst du hier? All die Kastenball setzen Wie gross deine Flughaxt ist Ich bin hier, um dich zurückzugewinnen, Margarita Wir wissen nicht, ob wir wegen des dichten Nebels starten können Aber vor uns versucht es gerade eine Maschine der Air France Wir warten einfach mal das Ergebnis an Wissen Sie eigentlich, wie alt ich bin? Dazu möchte ich lieber nicht sagen Als ich Margarita kennengelernt habe, haben sie mich schätzen lassen Ich habe sie zwei Jahre älter gemacht Das, was dann kam, war Ich habe gelernt, mit einer Frau über ihr Alter zu reden, ist wie Russisch-Rulett und Zerpol im Magazin So alt bin ich nicht Ich finde, Frauen sind wie Glühbirnen Die klaren 40er sind besser als die matten 25er Also gut, dann schätze ich sie auf 52,53 Sie lernen es wohl nie mehr Möge Gott, der Herr sie mit Unfrucht daherstrahlen 3.J1 die Turm vom Zerpol 5.J1 7.J1 8.J1 7.J1 8.J1 9.J2 8.J1 9.J1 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 Wir tanzen Ihnen jetzt das Sicherheitsballett und wir empfehlen Ihnen gut aufzupassen, denn wir wissen, wie wir hier im Notfall wieder rauskommen. Meine Damen und Herren, wir erwarten Turbulenz, schnappeln Sie sich an! Das Lied war definitiv keine gewöhnliche Turbulenz! Wir sind so weit aufgesagt, dass wir fast neben der Halbarn den Kopf aufgezogen haben! Ich kenne Margarita, wenn sie so überschrecklich betonte Dinge sagen wie Das gehört dazu! Das passiert öfter! Das war der beste Sex, den ich je hatte! Ich habe genau gehört, was ihr in der Küche gesagt habt! Ich weiß, dass wir abstürzen werden! Wir danken Ihnen, dass Sie mich da entwickelt haben und wünschen Ihnen einen guten Flug! Applaus Im Huevo Pobre de Santo Cristobani, dem Dorf, in dem ich aufgewachsen bin, das sind alle so arg! In unserem Dorf sind alle so arg! In unserem Dorf sind alle so arg! So arg! So arg! In unserem Dorf sind alle sooo arg! Dass wir so tagsüber gemeinsam glaubsam gehen! Uns uns blätter Tabak hinzukälen! Vielen Dank.